Norman Langen sorgte mit seinem Auftritt beim ZDF-Fernsehgarten für einen rührenden Moment. Der Sänger wollte mit seiner Performance an ein bedeutendes Vorbild erinnern und hat sich für ein Lied von Jürgen Drews entschieden. Ich bin großer Fan. Er hat halt Songs auf den Markt gebracht, die einen berühren. Vor allem einen ganz besonderen Song, der mich in die Schlagerbranche gebracht hat. Ich baue dir ein Schloss, erklärte der Schlagerstar in der Sendung. Von Moderatorin Andrea Kiewel gab es für Norman Langen noch eine Überraschung, bevor er auf die Bühne trat. In einem eingespielten Videoclip wünschte Jürgen Drews dem Sänger alles Gute für seinen Auftritt. Eine Geste, die zu Tränen rührte. Norman Langen singt den Song von Onkel Jürgen und ich gucke mir das Ganze in Ruhe an. Also toi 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 Norman, alles Liebe, dein Jürgen Drews, so der einstige Ballermann-Star im Einspieler. Norman Langen war offensichtlich sehr berührt von der Botschaft und hatte Tränen in den Augen. Der nachfolgende Auftritt blieb emotional und erinnerte an den großen Schlagerstar Jürgen Drews. Sein Karriereaus im Jahr 2022 ließ eine Lücke zurück. Der Schlagerstar hat sich aus gesundheitlichen Gründen aus dem Geschäft zurückgezogen und genießt heute die Zeit mit seiner Familie.